Der Manuel Rothmund und ich, das ist er da, wir sind gestern gegangen drehen in der Badi und haben so eine kleine Gegenüberstellung gemacht, wie es früher noch in der Badi war und wie heute. Da hat es einige Troubles gegeben, bis wir diesen Clip haben können machen. Erzählen wir euch gerade, da kommt zuerst mal der Clip. Wer hat Lust auf Pommes frites und Eistee? Heute ist ja schliesslich Baditag. Nein, Sebastian Brooklyn Freedom Apple, mir ist es egal, ob alle anderen Kinder Pommes frites bekommen haben. Für dich gibt es ein veganes Wiener Schnitzel und Gurkenwasser. So, jetzt haben wir gerade das Glas gehabt. Jetzt müssen wir 2 Stunden warten und dann dürfen wir wieder ins Wasser. Ist gut? Jetzt sind wir 2 Stunden am Natteln gewesen. Jetzt gehen wir ins Wasser. So, jetzt spielen wir eine Partie Schach. Wer zuerst den König schlägt, der hat gewonnen. Nein, Nevin, was habe ich gesagt? Nicht anlangen, da hat es Bakterien dran. Du tust das nachher auf der App spielen, gell? So, Martina, Lara, Tina, wir gehen jetzt heim. Velo nehmen und Abfahrt. Ha, sie haben auch noch viele Kinder. Ja, ich kann halt die vom Nachbarn auch grad mit, gell? Sie geht in einem. Cheyenne, Jacqueline, Shiva, Velo satteln und ab. Sie haben dann aber viele Kinder. Wieso? Nur eins. SRF. Das ist Radio SRF 3. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt doch einen Daumen rauf, schreibt uns auch in die Kommentare rein, was hat sich noch alles geändert in der Badi im Vergleich zu früher, was ist heute anders. Vielleicht machen wir dann noch mal ein zweites Video. Was meinst du, Manu? Gern, sofort. Wir sind gestern drehen gegangen und wir sind einfach dort rein mit dem Handy und haben so gedacht, okay, wir filmen das schnell und so. Was wir nicht gewusst haben, es hätte eine Bewilligung vorher gebraucht. Hast du das gewusst? Ja gut, hätte er jetzt müssen sagen. Aber wir sind dann freundlich darauf hingewiesen worden. Eine nette Dame hat uns gesagt, da darf man nicht filmen! Und dann haben wir müssen aufhören zu filmen. Sonst hätten wir wahrscheinlich ein längeres Video gemacht. Aber wir haben das im Nachhinein dann abgeklärt und im Nachhinein eine Bewilligung geholt. Und die sind sogar sehr nett gewesen dort, oder, beim Sportamt. Die sind sogar sehr lustig gewesen. Der hat noch geschrieben, wieso haben wir keinen Witz über dicke Badmeister gemacht. Wenn ihr noch weitere Vorschläge habt für das nächste Video, postet die da unten rein in die Kommentare. Manu und ich machen gerne Videos, wo ihr Lust drauf habt. Und ansonsten jetzt viel Spaß in der Badi. Tschüss! Sag auch ciao! Ciao, ciao.